Welcome back to Dynamon. Ich bin überzeugt, dass die Mehrheit von euch diesen Yokai noch nicht befreundet hat. Aber was ist, wenn ich euch sage, dass es seltenere Yokai gibt als Pandanoko? Bleibt unbedingt dran, um zu erfahren, um wen es sich handelt, denn am Ende werde ich den seltensten Yokai jemals zeigen. Vergesst nicht zu liken und zu abonnieren für mehr Yokai Watch Content, und wenn ihr mehr Videos auf Deutsch sehen wollt, zeigt es, indem wir 300 Likes oder 5000 Aufrufe erreichen, was absolut möglich ist, da die englische Version dieses Videos komplett viral ging. Die ersten Yokai dieses Videos sind die Endlostunnel-Yokai Rhinoceros, Pudel und der Goat Dynamon. Um sie zu befreunden, kann man sie ab 5000 Metern im Endlostunnel zu einer sehr geringen Wahrscheinlichkeit treffen. Obwohl sie zu den häufigsten Yokai dieses Videos gehören, bekomme ich immer noch regelmäßig Kommentare von Leuten, die einen Dynamon wollen. Zusätzlich kann man sie aus dem glücklichen Yokai Marten am Hosenplatz oder aus dem Oni Yokai Marten zu einer geringen Wahrscheinlichkeit befreunden. Da Dynamon zusätzlich für Fatih Plume und Pudel für Komashura benötigt werden, bin ich der Meinung, dass Rhinoceros von den dreien am seltensten ist, da man ihn nicht für einen Legendärer braucht. Yokai, die vermutlich deutlich seltener sind die Schreckenszeit-exklusiven Yokai Muzefa, Clamorella und Kaltesa in Yokai Watch 2. Um sie zu befreunden, braucht man ihre extrem seltenen Fusions-Items Schneesturmumhang, Splitter des Bösen und Jugendpuder, die nur extrem selten aus dem Oni-Yokai-Marten droppen. Die Schreckenszeit-Yokai sind also extrem frustrierend zu bekommen und erfordern die richtige Strategie, um viele Oni-Kugeln zu erhalten. Jetzt lasst uns auf einige Yokai blicken, die entweder sehr einfach oder komplett unmöglich zu bekommen sind. Der erste dieser Liste ist Aventurnian in Yokai Watch 2. Wenn man das Oni-Update in knochige Gespenster oder kräftige Seelen installiert hat, ist dieser nämlich komplett unmöglich zu befreunden und er wird auch nicht in der Zikadenschlucht spawnen. Vor dem Update und in geistige Geister jedoch ist es kein Problem, ihn zu finden. Einen ähnlichen Bug gibt es in Yokai Watch 1 für Switch mit maximale Feeds, der aus irgendeinem Grund bei manchen Kopien gar nicht in der Kanalisation spawnen kann, wodurch man sein Medaillum nicht vollenden kann. Yo Leute, ich bin's. Abgewiesen. Heute ohne ChatGPT am Start. Weitere Beispiele sind einige der versionsexklusiven Yokai aus Yokai Watch 2. Insbesondere Robonyan F für knochige Gespenster, Ceylonyan für kräftige Seelen und Luchadonyan für geistige Geister, welche exklusiv per Code bei den digitalen Kopien der jeweiligen Spiele beigelegt waren. Diese Yokai sind zwar sehr einfach zu befreunden, sollte man die jeweilige digitale Version besitzen. Sollte man allerdings nur physische Kopien der Spiele besitzen, sind sie völlig unmöglich zu erhalten. Sie werden nicht spawnen, und da der eShop bereits abgeschaltet wurde, bleibt Trading als einzige Option übrig, und selbst auf dieses hat nur noch ein kleiner Teil der Community über einen gemoddeten 3DS Zugriff. Letzteres gilt aber nicht für die nächste Kategorie an Yokai. Diese gehören zwar vielleicht zu den häufigsten Yokai aus diesem Video, trotzdem sind sie für Leute, die Unglück bei ihrem Spielstand hatten, bis auf Trading jetzt, unmöglich zu befreunden. Hierbei ist die Rede von Raffaella und Vetavindi, wobei viele Raffaella als seltener ansehen. Der Grund, wieso die beiden vorkommen, sind ihre exklusiven Münzen. Dabei teilen sie dasselbe Schicksal mit Rattus, dem ersten aus Yokai Watch 2, wobei man beide nur aus Pochmünzen Himmel bekommen kann, von denen es nur eine bestimmte Anzahl erhältlich gab, weshalb es vorbestimmt ist, ob man beide befreunden kann. Wie man sieht, braucht es für einige Yokai den passenden Spielstand. Für den nächsten Yokai hingegen muss man gamblen. Natürlich ist hier die Rede von Herr Körner. Während man in Yokai Watch 2 auf die Letzhausener Rubbellose als dritten Preis angewiesen ist, kann man den Sandanzug in Yokai Watch 3 zu einer geringen Wahrscheinlichkeit als zusätzlichen Preis gewinnen. Darüber hinaus gilt er in der Quest Unmöglich, Hinovato gegen Jaws, als Voraussetzung, um Hinovato zu befreunden, welche zu den schwierigsten Quests des Franchises gehört. Wie ihr vielleicht bemerkt habt, haben es bisher noch nicht viele Yokai Watch 3 Yokai ins Video geschafft, was unter anderem Blessers Tea und einem dubiosen lilanen Apfel verschuldet ist, welche die Befreundung extrem erleichtern. Einer, der es allerdings geschafft hat, ist Demaskior. Um Butzmann zu Demaskior zu fusionieren, braucht man sein Fusions-Item Perle der Raserei, welches nur beim Kampf gegen ihn gedroppt werden kann. Man findet Demaskior beim Restaurant Yokolus in der Yokai World zu einer sehr geringen Wahrscheinlichkeit als Gegner im Sushi-Tempura-Gang. Momonian schafft es ebenfalls in die Liste, da man für ihn extrem grinden muss. Um ihn zu bekommen, braucht man Wanderermünzen, welche man durch Street Pass oder aus dem exklusiven Blessers Tea Dungeon Labyrinth der Legenden erhalten kann. Von hier aus wird es nur schmerzhafter, da man aus diesen Münzen 3 weitere Yokai ziehen kann, die deutlich einfacher sind, auch so zu befreunden. Überdies gibt es auch noch einige Yokai aus Yokai Watch 1, die eine Erwähnung verdienen. Zuerst haben wir Glitzer, dessen Fusions-Item Heilige Klinge nur zu einer extrem geringen Wahrscheinlichkeit bekommen werden kann, nachdem man Orkanos, den eindeutig stärksten Boss aus diesem Spiel, besiegt hat.
Als nächstes haben wir Gilgaros, welcher der legendäre Yokai Mart Yokai ist, den man erhält, wenn man 8 seltene Yokai befreundet hat. Gilgaros ist im Video, da es in Yokai Watch 1 deutlich schwieriger im Vergleich zu 2 und 3 ist, an overpowerte Münzen zu kommen. Dementsprechend muss man häufig zu normalfarbigen Münzen zurückgreifen, von denen die seltenen Yokai nur extrem selten droppen und ist, um Münzen zu farmen, auf das endlose Inferno angewiesen. So, das wär's dann von mir, viel Spaß weiterhin. Welcome back to Tsukinayan. Einer der unbeliebtesten Wege an Yokai zu kommen sind Yokai-Spots, während Omakabra ein perfektes Beispiel dafür bietet. In Yokai Watch 1 kann man sie auf dem Rollstuhl in der Privatklinik Monto finden, wobei es in Yokai Watch 2 insgesamt 5 mögliche Orte gibt, die sich auf den Waldberg und Wetzlingen verteilen. Wenn man bedenkt, wie lange es dauert, diese zu resetten, ist Omakabra einer der nervigsten Yokai zu bekommen. Die ersten Yokai, die vielen einfallen, wenn es um die seltensten Yokai geht, sind Panther-Neko und Sterne-Neko. So wie es scheint, wurde es neulich leichter, sie durch Netpass zu bekommen, wofür viele Tutorials erschienen sind, aber es lässt sich dennoch nicht leugnen, dass sie über Street Pass, welches heutzutage nahezu nur noch mit Nintendo 3DS möglich ist, nahezu unmöglich zu erhalten sind. Dementsprechend sind Panther-Neko und Stern-Neko für alle Spiele noch unter den seltensten Yokai, da man sie außer über Wanderers Rast nirgendwo finden kann. Man kann ebenfalls für einige der Buschbuzzer-Yokai, Kneiferer und Renobas argumentieren. In Yokai Watch 1 muss man für sie nämlich einige der seltenen Versionen von den bereits in normaler Form seltensten Käfern und Fischen fangen, um ihre Fusionsitems bei Buschbuzzer zu kaufen. In Yokai Watch 2 wurde dieses System zum Glück durch eines ersetzt, welches auf Punkten anstatt von bestimmten Bedingungen basiert. Yokai Watch 2 hat den geheimnisvollen Weg in Stadenstedt hinzugefügt, ein Bonus-Dungeon für Leute, die mehrere Editionen dieses Spiels besitzen. Am Ende jedes Pfades besteht, nachdem man den jeweiligen Boss besiegt hat, die Chance, einen der Jamnians zu befreunden. Da diese allerdings nur extrem selten droppen und es extrem viele weitere Yokai zu bekommen gibt, können einige dieser Yokai, wie es bei mir mit Rubinian der Fall war, jahrelanges Grinding auslösen. Die Geminians sind nicht die einzigen Yokai, für die man lange grinden musste. Dasselbe gilt für Wacher Emma der Altvordere, Wacher Hinovator und geläuterte Sassel, die T-Blasters exklusiv sind. Alle von ihnen haben einen exklusiven Orden, um ihren Dungeon zu betreten, wovon eines jeden Tag bei Herr F abgeholt werden kann, woraufhin man die Manka Yokai bekämpfen kann. Die befreundete Chance allerdings liegen nur bei 5%, was bedeutet, dass man durchschnittlich einen Dungeon 20 Mal schaffen muss, um eine dieser 4 Yokai zu befreunden. Wir schauen uns nun eine Gruppe an Yokai an, die so unglaublich selten sind, dass man viele der vorherigen mit ihnen gar nicht mehr vergleichen kann. Diese sind die seltenen Varianten der knochigen Gespenster und kräftige Seelen aus Yokai Watch 2, welche mit Shiny Pokémon verglichen werden können. Hierbei handelt es sich um extrem seltene Versionen von Yokai mit einem leicht veränderten Aussehen und einem veränderten Talent. Um es besser zu veranschaulichen, hier ist ein normaler Kraftikaltesser, ein Knochikaltesser. Hingegen hat eine Eisform auf seinen Kopf, die einem Herz ähnelt. Ebenso wurde sein Talent von Durchdring zu Albinband geändert. Damit ihr alle 24 seltenen Varianten sehen könnt, ist hier ein kleiner Überblick. Wie man sieht, nicht einige Differenzen sehr offensichtlich, andere jedoch nur sehr schwierig zu bemerken. Da inzwischen alle Kandidaten vorgestellt wurden, haben wir nur den spannendsten Punkt des Videos erreicht. Ich verkünde euch jetzt meine Top 5 der seltensten Yokai und wenn ihr der Meinung seid, dass ich einen Yokai vergessen habe, vergesst nicht, diesen zu kommentieren und lasst mich auch wissen, welche dieser Yokai ihr selbst schon besitzt. Platz 5 geht an Kraftikaltesa, Muzifa und Clamorella, da Schreckenszeit extrem viel Übung benötigt, um gute Belohnungen zu bekommen. Platz 4 belegt Panda-Noko, obwohl dieser jahrelang als der vermutlich seltenste Yokai von allen galt. Darüber sehe ich allerdings Sterne-Noko, da über diesen deutlich weniger gesprochen wird. Platz 2 geht an Krafti Herr Körner, da der normale bereits extrem schwer zu bekommen ist und die zusätzliche Shiny-Variante es noch schwieriger macht, ihn zu befreunden.
Der meiner Meinung nach seltenste Yokai ist jedoch Knochi-Kaltesa. Es ist bereits enorm schwierig, seine herkömmliche Variante über Schreckenszeit zu erhalten, wobei die Shiny-Variante es noch um einiges erschwert. Vielen Dank auch an Abgewiesen und Yukinyan für eure Gastparts, ohne euch wäre dieses Video niemals so goated geworden. Beide besitzen ebenfalls Yokai Watch Kanäle mit sehr guten Videos, bei denen ihr unbedingt auch mal vorbeischauen solltet. Vergesst nicht zu liken und zu abonnieren und solltet ihr mehr über die erwähnten Shiny Yokai wissen wollen, schaut euch mein komplettes Video darüber an, welches mindestens genauso peak ist wie dieses.